Ich nehme gern ein Glas Champagner. Vielen Dank. Selbstverständlich. Würdest du schwören, dass du immer bei mir bleibst? Fantastisch. Ich will die große weite Welt sehen. Wir wollen weg aus einem Land, das uns nicht haben will und sie wollen uns dennoch nicht gehen lassen. Du wolltest mich doch nie mehr verlassen. Hey, wir fahren in die Schweiz. Ja, oh, wir fahren in der Schweiz. Anne.